So, aber deri, aber derenk, ich bin der Geisheim und möchte wieder eine kleine Presseschau machen, beziehungsweise hineinsetzend, so wie ich vor 40 Jahren meine Langspielplatten genannt habe, Hirnbatzel. Wisst ihr, was ein Hirnbatzel ist? Das ist also ein Schneier am Kopf, ein Anstoß ans Hirn, dass man vielleicht nachdenkt. Also, Hirnbatzel Nummer 2. Vorhin habe ich im Radio einen Söderin hören. Er setzt jetzt alles um, was Merkel und er und so weiter beschlossen haben. Also Lockdown ab nächsten Montag, was wahrscheinlich ein Todesstoß ist für sehr viele Gewerbetreibende. Eine reine Panikmache, weil diese Zahlen, die sie immer nennen, diese Infizierten, die sagen überhaupt nichts über Krankheit aus, aber das wissen wir eh. Und was hat das wieder gesagt? Er war also wirklich mit einem Augenaufschlag, den ich zwar nicht gesehen habe, über den Rundfunk, aber ich habe ihn direkt vor mir geahnt, wie er so ist. Ja, er will die Menschen zusammenführen. Dabei tut er genau das Gegenteil. Diese Polit-Mafia und ihren Zeug jetzt auch dazu, die sind richtige Luigenschilde. Du musst wirklich aber das Gegenteil von dem glauben, was sagt. Naja, ich habe jetzt gestern einen Leserbrief in einer Lokalzeitung bei uns da drin gehabt. Der erste zum Thema Corona. Überhaupt der erste Leserbrief seit 7 Monaten, der sich mit diesem Thema beschäftigt. Also genauer gesagt, es waren 2 Leserbriefe drin, eine Frau noch, und wir waren ungefähr in der gleichen Richtung unterwegs. Um was geht's? Am Tag vorher war ein Bericht in der Zeitung, dass eine Dame, eine Patientin, ganz erregt bei der Redaktion angerufen hat und hat ihr geschickt, dass der Doktor, bei dem es gerade gewesen ist, keine Masken umgehabt hat. Sie war entsetzt, völlig panisch, und der Doktor hat gesagt, das braucht es nicht, denn das Ganze ist politisch motiviert. Ja, und das hat sie also so aufgeregt, dass es ganz aus ist. Und sie hat genau das da, was der Söder und der Hermann, der Innenminister, jetzt auch gesagt haben, man sollte die Leute gegeneinander, man sollte die Leute melden. Darf die Polizei nicht in jede Wohnung einfach rein, aber wenn gemeldet wird, dass dort Ungehöriges passiert, dass jetzt viele Leute treffen, mehr als 2 Haushalte, dann darf die Polizei kommen und darf Ordnungsmaßnahmen verhängen. Also eine Aufforderung zur Denunziation. Ich habe dann einen Leserbrief geschrieben da drauf und den lese ich jetzt einmal kurz vor. Die Saat der systematischen Angstmache geht auf. Eine verängstigte Patientin denunziert ihren Arzt bei der Presse, weil er zeitweise keine Maske trug. Mich macht das Geschehen fassungslos, denn es bringt längst überwunden geglaubte Verhaltensweisen zum Vorschein. Der Patientin mache ich keinen Vorwurf, denn sie hat ganz offensichtlich Angst und glaubt tatsächlich, was man ihr täglich an Gruselgeschichten vorbetet. Hier muss ich also einhaken, da die halt nicht mehr schreiben, diesen Satz, denn es ist mir später erst gekommen, diese Frau war ja nicht irgendwo in einer Notfallbehandlung, sondern die wollte so einen regelmäßigen Check machen, also überhaupt nichts Wichtiges. Und wenn es sich schon so fürchtet
vor Corona, dann sollst du halt daheim bleiben und sollst den Check machen, wenn die ganze Gaudi vorbei ist. Und wegen diesem Check muss sie ihren Doktor hier hängen. Also da fällt schon weiter, da ich sagen. Also weiter. Der Arzt befindet sich mit seiner Aussage, dass die Virusangst einen politischen Hintergrund habe, in bester Gesellschaft. Allein 700 Ärzte haben sich als Ärzte für Aufklärung zusammengetan. Sie erleben ja täglich in ihrer Praxis, dass ein positiver Test überhaupt nichts über eine wirkliche Erkrankung aussagt. Dazu ist Covid-19 im März abgeklungen. Die Todeszahlen liegen sogar unter denen einer normalen Grippe und die Gesamttodeszahlen sind im langjährigen Vergleich sogar unterdurchschnittlich. Und das, obwohl der Lockdown im Frühjahr erst nach dem Absenken der Zahlen verhängt wurde. Zusatz, weil die Regierung 3 Monate lang nichts da hat. Die haben das selber total verharmlost und dann auf einmal haben sie panisch geworden. Also eine panische, hirnlose Regierung im besten Fall. Aber wahrscheinlich eine von außen gesteuerte Regierung, da das Ganze so kakophon auf der ganzen Welt passiert ist. Weiter im Leserbrief. Was aber mittlerweile durch Isolierung und Angstmache an medizinischen, psychischen und sozialen Schäden angerichtet wurde, steht dazu in keinem Verhältnis. Ich könnte mir denken, dass nach dem Corona-Spuk sich nicht wenige Leute einmal sehr schämen werden. Heute hat ein Mitarbeiter des Landratsamtes geantwortet, so, wir haben also eine politisch motivierte und verordnete Pandemie. Komisch, dass sich die Staaten dieses Planeten, ja nicht mal die Staaten in der EU, sonst auf irgendetwas einigen können. Aber mit der Idee einer Pandemie sind plötzlich alle einverstanden. Mo, du gehst überhaupt nicht auf das ein, was ich geschrieben habe, oder die Frau, die mit dem anderen Leserbrief. Aber ich wollte das gern sagen, warum alle so kakophon reagieren. Das Ganze ist im Herbst letzten Jahres in New York von der Bill Gates Stiftung geübt worden, die ganze Pandemie. Event 201 hat das Ganze geheißen. Wer sich da nicht damit beschäftigen will, auf meiner Seite unter Links finden sich da ein paar sehr gute Beiträge, etwa von der Express-Zeitung oder vom Schreier, die das Ganze durchgearbeitet haben. Damals ist das Ganze geplant worden, bis ins Letzte. Und zufällig ist das dann ein paar Wochen später gestartet worden. Und wer da nicht mittut, dem geht's an Grung, denn die ganze Welt ist verschuldet bei der Hochfinanz, bei den Finanzeliten. Und genau die veranstalten dieses Theater. Und wer nicht mitmacht, dem werden Kredite gekündigt oder er kriegt keinen mehr. Und da dazu, man hat an die 100 Milliarden, das ist schon eine Zahl, die jetzt schon ein paar Monate alt ist. Damals waren es genau 85 Milliarden. Mit denen hat man die Leute gekauft, also die Regierungen, damit sie mitmachen. Und wer nicht mitgemacht hat, zum Beispiel Weißrussland, den ist mir an den Grund gegangen. Ich wüsste so, fast ein Regime-Change geglückt. Also von Freiwilligkeit oder von Sinnhaftigkeit keine Rede. Aber, was hat jetzt der Herr noch geschrieben? Wie sehr in diesem Land Grund- und Menschenrechte eingeschränkt sind, war auch nicht das Thema in unseren Leserbriefen. Sieht man ja, dass Frau Seidel, das ist die andere,
und ihr Geist ihre Meinungen und Theorien in der Zeitung äußern dürfen. Aber dann spöttisch sagen darf man in der Corona-Diktatur ja nichts mehr. Dann empfiehlt er einen Umzug ins benachbarte Tschechien. Dann spöttisch, dort gibt es keine Einschränkungen mehr und die Pandemie wurde bereits im Sommer für beendet erklärt. Oder war da aktuell was? Also, er geht auf überhaupt keinen von diesen Punkten ein, er geht nicht auf den Arzt ein, er geht nicht auf unsere Leserbriefe ein. Aber er versucht das Ganze ins Lächerliche zu ziehen. Ich muss aber sagen, in einem Punkt war ich auch erstaunt, dass diese Leserbriefe abgedruckt worden sind. Denn ich habe also in der letzten Zeit verschiedene Leserbriefe an PNP, an Deggendorfer Zeitung und so geschickt und keiner ist abgedruckt worden. In Regengetz ist er abgedruckt worden. Respekt, Herr Redakteur. Aber der Herr vom Landratsamt, der tut das so, als wenn nirgends die Meinungsfreiheit eingeschränkt würde. Also das ist ja überhaupt nicht so. Ich selber bin schon bei YouTube gespielt worden. Ich schreibe also regelmäßig seit Jahren bei Telepolis. Da wird ja auch laufend gespielt. Und nicht nur ich. Also alle, die die Regierung irgendwo kritisieren, deren ihre Beiträge werden gespielt. Und das ist Tatsache. Und Leute wie der Ken Jebsen, die hebet man jetzt total aus. Die macht man vierte. Du weißt gar nicht mehr, was du senden traust. Du weißt, du kriegst dann eine Abmahnung. Und bei der zweiten Abmahnung wirst du gleich 4 Wochen gespielt. Und bei der dritten löschen sie deinen ganzen Kanal. Also, es gibt sehr wohl eine Inquisition, eine Zensur. Und so locker darüber hinweggehen, das ist ganz sicher nicht richtig. Interessant ist, zum ersten Mal waren in der Zeitung Zahlen über die positiv getesteten Fälle im Landkreis aufgegliedert nach Ortschaften. Und sehr interessant ist, erstens sind es nur ganz wenige Fälle jeweils in den Ortschaften, wobei keine Aussage darüber gemacht wird, ob die Leute ja wirklich krank sind. Aber man kann sich ungefähr vorstellen, was diese positiven Tests für Auswirkungen gehabt haben auf die Familie, auf Betriebe, auf die Nachbarschaft, auf den Freundeskreis. Wer das einmal durchgemacht hat, und ich kenne in meiner Bekanntschaft ein paar, die müssen 14 Tage daheim bleiben und wissen gar nicht, wie der geschieht. Der sich nicht vergisst, gestern ist also auch eine Berichterin gewesen, dass eins dieser Labore, dieser Großlabore, die diese Tests machen, auswertend, dass die also in Augsburg ist der Fall passiert, dass von 60 Tests 58 positiv waren. Das Krankenhaus, das da betroffen war, hat verlangt, dass die Tests wiederholt werden. Da hat sich herausgestellt, es ist genau andersrum. 2 waren positiv, 58 negativ. Und als Begründung habe ich gelesen, ist gesagt worden, ja, wir haben nicht so viel Reagenzglasel gehabt. Klingt ein wenig lustig, gell? Wahrscheinlich haben sie alles in ein Glasel zusammengemischt. Aber das zeigt, was alles an Fehlern passieren kann. Und dass die Tests so schon nichts aussagen und der PCR-Test sowieso für das überhaupt nicht taugt, sondern auch, dass einfach in der praktischen Umsetzung 1000 Fehler passieren können. Es ist ja fast ein Gelächter, was da passiert ist. Und trotzdem hat es die Regierung nicht zum Umdenken gebracht. Die Hand beratungsresistent. Einfach nur deswegen, weil sie eine Agenda befolgen müssen, die mir ja vorgegeben hat.
Und da kann jetzt gerade sein, was will. Aber ich war jetzt bei den Fallzahlen in unserem Landkreis. Es sind also wirklich nur ganz wenig Zahlen. Auch die 3 größeren Städtchen, die es bei uns gibt, haben also zum Teil geringere Zahlen als irgendwelche Ortschaften, kleine Dörfer. Und es müsste da genau anders tun sein. Denn wenn in einem 10.000 Seelenort, wo doch noch jede Menge Handel betrieben wird und die letzten Monate ja auch Begegnungen stattgefunden haben, wenn da keine Fälle sind oder fast keine, dann muss er da irgendwo im Hirn einmal das Denken anfangen. Warum ist das so? Besonders interessant ist, dass unser hauptsächlicher Tourismusort Boden-Mais, dass der nur 3 positive Fälle vorweisen kann über die ganze Corona-Zeit. Also genau dort, wo sie Touristen Klinken in die Hände geben, gibt es keine Fälle. Also wer da nicht zum Nachdenken anfängt, dem kann man, glaube ich, nicht helfen. Zum Schluss noch eins, das zeigt, was wir unserer Regierung wirklich wert sind, weil die tun das so, als wenn sie diese ganzen Maßnahmen machen taten, um uns zu schützen, weil wir ja mir so wichtig sind. Im Oktober hat die Bundeswehr im Rahmen der NATO geübt, amerikanische Atombomben auf deutschen Boden abzuwerfen. Unvorstellbar. Also nach wie vor atomare Geiselnahme, Zerstörung des eigenen Landes. Das wird aktiv geübt. Und dann kommen sie mit positiven Tests daher und machen die ganze Welt narrisch. Ich weiß nicht, was genau nicht stimmt und was sie noch vorhaben. Ich kann es nur wieder sagen, ich hoffe keinen Krieg. Aber wer mein erstes Video vom Anfang Juli durchschaut, der große Bluff, der wird finden, dass alles genauer so eingetroffen ist. Gehen wir schon viel wie ein Prophet. Aber man muss kein Prophet sein. Man muss sich nur mit der Thematik ein wenig beschäftigt haben. Da kann es gar nicht anders sich entwickeln bei diesem Personal, das uns regiert. Aber Schluss jetzt, sonst wird es lang. Vielen Dank, aber die Ehre.